老板，修车。这儿呢。咋了？大众途锐，客户说行驶在60码左右的时候，底盘有嗡嗡的异响声。瞅一眼。 要把车打着，来挂个地档。好了，熄火。根据检查。 底盘嗡嗡声的主要来源就是前差速器内部轴承过度磨损所导致的，左前板轴内部有一个滚震轴承比较严重。好了，开活。10 Wochen nur das Deck geschrubbt. Hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den angekommen war es und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Die Reling sah, er glaubt euch zu träumen.
und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange. 前差速器我们现在已经分解完了，异响的主要来源也就是这轴承所导致的。我们可以看到轴承的钢珠和轴承套之间产生了密密麻麻的一圈小麻点，也就是说，车辆在行驶一定时速时或一定负载时，轴承会通过这些小麻点而发出嗡嗡的异响。像这种情况呢，我们换一组轴承就可以解决这个问题。同时呢，也建议大家在指定的公里数内去正确维护和保养自己的差速器，以免造成更大的损伤。 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, auf die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu. Da hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen. Ihre Leiber glänzten in der Sonne. Und sie sahen das eine seltsame hatte ich noch nie gehört. So hatte ich noch nie gehört. Machten längsseits fest und mit dem Wind wehte Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze ab und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange. Es war um 1910. Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahlenmeister haben die Gonokokken vernascht. Aber sonst waren wir bei bester Gesundheit.
sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt. 10 Wochen nur das Deck geschrubbt. Hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker brachten, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne. Und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor, aber so hatte ich's noch nie gehört. So hatte ich's noch nie gehört. Ihre Boote machten längsseits fest und mit dem Wind wehte Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze und warfen sie zu uns herüber. Hey, schon war die Party im Gange. Es war um 19 Uhr. Und den Zahlenmeister haben die Gonokokken vernascht. Aber sonst waren wir bei bester Gesundheit.好了，我去做个定位，通知客户取车。